Lass uns gehen. Fort von dir. Fort von mir. Die Menschenstädten und Städtemenschen, dem Fortschritt an allen Ecken brüllend, dem weiß-gelb erleuchteten Nachthimmel, den immer schneller, immer besser Optimierungsregeln, den Rücken kehren. Lass uns einfach gehen. Leg deine Hand in meine, spüre unsere Wärme, höre unser Schweigen, begleite unsere Veränderungen und nimm mich mit. Lass uns vielleicht fliehen, vor all dem Nicht-Bösen, das uns doch schadet, dem Nicht-Gewollten, das doch bewirkt, dem Nicht-Bedachten, das doch sein Ziel erreicht. Lass uns fliehen. Wohin? Wohin der Weg uns führt. Nimm meine Hand, erwidere meinen Blick, und nichts kann uns mehr schaden. Ja, vielen Dank. Ich bin Alexander Klinisch, bin Gastleser aus in der Nähe von Ludwigsburg und quasi der Stellvertreter des Autorenkollektivs von dort, über das wir Pablo und die Dichter zusammen kennengelernt haben. Und ja, freue mich hier zu sein und habe jetzt einen kleinen experimentellen Text dabei, den ich bei unserer letzten Sitzung oder bei unserem letzten Treffen in Stuttgart den anderen beiden präsentiert habe und jetzt aber zum ersten Mal in der Öffentlichkeit vorlese. Sie dürfen sich also als meine Versuchskaninchen betrachten. Bücherhasser, Filmehasser, Musikhasser, Hipsterhasser, Rockerhasser, Fahrradhasser, Autohasser, S-Bahnhasser, Flugzeughasser, Gartenzwerghasser, Partyhasser, Vasenhasser, Fleischhasser, Vegetarierhasser, Veganerhasser, Fruktarierhasser, Hundehasser, Katzenhasser, Meerschweinhasser, Haustierhasser, Wildtierhasser, Spinnenhasser, Insektenhasser, Schlangenhasser, Haiehasser, Anzughasser, Turnschuhhasser, Röckehasser, Jeanshasser, Jogginghosenhasser, Kommunismushasser, Kapitalismushasser, Liberalismushasser, Menschenhasser, Tierehasser, Pflanzenhasser, Steinehasser, Linkenhasser, Rechtenhasser, Wessihasser, Ossihasser, Sachsenhasser, das ist nochmal was anderes, Ausländerhasser, Inländerhasser, Frauenhasser, Männerhasser, alles andere Hasser, Judenhasser, Moslemhasser, Christenhasser, Buddhistenhasser, Heidenhasser, Schwarzenhasser, Weißenhasser, Rotenhasser, Gelbenhasser, Blau-Lila gepunktethasser. Wenn es eins gibt, was uns diese Liste klar machen sollte, dann, dass wir Menschen in einer Sache richtig gut sind und schon immer gut waren und wahrscheinlich immer gut bleiben werden. Darin, an anderen irgendetwas zu finden, was wir ablehnen. Und zwar nicht für uns allein, sondern lautstark und mit Nachdruck. Die Germanisten sehen auf die Wirtschaftsstudierenden herab, auf deren Oberflächlichkeit und fehlender metaphysischer Einsichten. Die Biologen sehen auf die Geisteswissenschaftler herab, auf deren fehlender Jobaussichten. Und die Theologen sehen auf alles und jeden herab. Habe ich damit jetzt gerade auf die Theologen herabgesehen? Männer verachten Frauen, Frauen verachten Männer. Manche Frauen verachten aber auch die Frauen, die Männer verachten. Die Reichen verabscheuen die Armen verabscheuen die Reichen. Klimaleugner verspotten Kinder und Jugendliche, die den Mut und das Engagement und die Kraft aufbringen, sich gegen alles zu stellen, was ihnen von uns vorgelegt wird.
Die Klimakämpfer verspotten jeden, der Zweifel anmeldet oder darauf pocht, dass es für keine Seite endgültige Antworten gebe und dass die Klimadaten viel zu komplex seien, um eindeutige Ergebnisse zuzulassen. Politisch Korrekte bekämpfen Sarkastiker, rechte Arschlöcher bekämpfen, was auch immer sie unter politischer Korrektheit verstehen. Ich verachte die Menschen, die tagtäglich morgens mit mir in der S-Bahn sitzen, mit dumpfen, abweisenden, mürrischen Gesichtern vor sich hinstarren, im Industriegebiet aussteigen und sich auf die Büros und Lagerhallen verteilen, die so offensichtlich ihr Leben hassen, sich aber überlegen fühlen, weil sie einen Job haben, Geld verdienen, in einer wohlhabenden Gegend leben und grün wählen. Wohlgemerkt sitze ich selbst ja auch in dieser S-Bahn auf dem Weg zur Arbeit, während ich diese Leute beachte und mich dabei so überlegen und besser fühle. Ich schätze, manche Dinge, so unschön sie sein mögen, sollten wir einfach akzeptieren. Was nicht heißt, dass wir uns zurücklehnen dürfen. Wir sollten akzeptieren, dass es diese Tendenz in fast jedem von uns gibt, andere ab- und auszugrenzen. Uns besser fühlen zu wollen, überlegen, klüger, weiser, ehrlicher, umweltschützender. Aber die Existenz dieser Tendenz zu akzeptieren, heißt nicht, uns diesem ersten Impuls einfach hingeben zu dürfen. Wenn wir uns all unseren Impulsen einfach überlassen, sind wir alles aber keine höher entwickelte Spezies. Also machen wir uns diese Tendenzen in uns bewusst. Machen uns bewusst, welche willkürlich unterteilten Gruppen von Menschen wir nicht mögen und vielleicht auch die Gründe, warum wir sie nicht mögen, und lassen sie einfach machen. Unterhalten uns bei Gelegenheit einmal mit ihnen. Fragen sie, wie sie zu ihren Ansichten, ihren Überzeugungen gekommen sind, was sie daran anziehend finden. Versuchen zu verstehen, was den Reiz für sie ausmacht. Nichts davon bedeutet, dass wir an uns selbst etwas ändern sollen. Es heißt lediglich, die anderen in ihrem Anderssein voll und ganz zu akzeptieren. Nicht hinter ihrem Rücken über sie zu lästern oder uns dauernd als etwas Besseres zu fühlen. Wenn wir das, jeder für sich, schaffen könnten, wäre wohl schon viel gewonnen. Zum Abschluss jetzt möchte ich noch ein kleines Gedicht vorlesen, das ich leider noch nicht aktiviert habe, deswegen hoffe ich, ich kann meine Schrift noch erkennen. Es ist nicht ganz so kitschig, wie der Titel befürchten lässt, aber es ist im Grunde doch romantisch, also bitte nicht von einigen harten Worten erschrecken lassen. Dein Herz. Das Herz ist ein fleischiger Hohlmuskel. Vom Bindegewebe gehalten, sitzt es etwa mittig in der Brust und schlägt vor sich hin. Tag ein, Tag aus. Stund ein, Stund aus. Schlag ein, Schlag aus. Herr seiner selbst und doch gefangen im immer stumpfen Rhythmus. Ich scheiß auf dein Herz. Ich scheiß auf dein Herz. Das Herz ist ein Klischee, ein ausgequetschtes Bild, totgeschriebene Metapher. Über zu viele Jahre von zu vielen Menschen für zu viele Lügen missbraucht. Ein Zerrbild seiner selbst, nicht mehr wert das Papier, auf das es gemalt. Ich scheiß auf dein Herz. Ich will dich. Die Gänze deines Seins. Alles, was du bist, was du fühlst und denkst und glaubst, wofür du stehst. Ich will deine Wünsche erfahren und erfüllen. Will deine Träume mit dir teilen, deine Hoffnungen kennen. Ich will deine Ängste zerstreuen, deine Enttäuschungen null und nichten. Ich will da sein, wenn du mich suchst. Ich will wissen, wer du wirklich bist. Ganz tief drinnen, viel tiefer als jedes Klischee. Ich scheiß auf dein Herz.
Ich will dich, nur dich. Vielen Dank.